Das Böse muss vernichtet werden. Hier bei Diablo 3 Ultimate Evil und ich habe ein bisschen aufgeräumt. Hey, alles cool war. Ja, und alles Gegenstände, die entweder zu lasch waren im Vergleich zu dem, was wir bereits haben. Gar keine irgendwie zusätzlichen Werte oder waren sonst irgendwie scheiße. Wie dem auch sei. Gut, worum geht's genau in diesem Part? Ihm noch die Suche nach Magda und natürlich nach dem Engel. Und natürlich ihn befreien, aber Magda auf die Fresse hauen bereits im Part. Ich hoffe es ja mal, ich fürchte nur, es wird noch ein bisschen dauern. Weil ich in den ersten Akt viel kürzer in Erinnerung habe. Auch könnte vielleicht auch sein, dass es langsam. Nur dieser finstere Ort gemeinsam mit seinem Herrscher zerstört worden. Das langsam nicht mehr so. Wann da oben los? Dachte ich war ja schon mal. Scheinbar noch nicht. Nun gut. Was ich sagen wollte, genau, habe den ersten Tag in die kürzen Erinnerung. Ich glaube, mein Gedächtnis ist auch nicht mehr das Beste, was mal war. Oder immer einfach zu langsam. Die andere Variante, zack. Sind erstmal alle Blenden. So wird's gemacht und nicht anders. Gut, wie sieht's aus? Ist irgendwo bald mal Ende im Gelände? Ich meine, Aufleveln ist ja schön und so und mehr Erfahrungspunkte kriegen. Unbedingt nötig ist ja gerade nicht. Was ist das für einer? Unheiliger Sklave, an schlecht. Was? Wieso das plötzlich? Was gerade der Typ da irgendwie so Magie, also so explodiert ist? War gerade auf dem. Die machen ja mehr Schaden, die Typen. Davon werde ich noch lange erzählen. Alter, das gerade, Leute. Das war knapp. Ich habe endlich den dunklen Einfluss abgeschüttelt, der mich überwältigen wollte. Und sehe die Dinge nun vollständig klar. Diese Verschwörung der anmaßenden Dorfbewohner, die mich durch Albrechts Entführung schwächen wollten, wird Konsequenzen haben. Vielleicht werden sie vernünftig, wenn sie die Köpfe ihrer Frauen und Kinder aufspießen sehen. Jo. Also definitiv Definition eines vernünftigen Königs, war. Kannst du nicht meckern, der ist super, Leorik. Der war 1A drauf. Genauso muss ein König sein. Wie König Arthur. Oh Mann, ey. Uiuiuiuiui. Tja, wir müssen vermutlich Diablo 2 noch spielen, um das Ganze ein bisschen besser verstehen zu können, nicht wahr? Whatever. Spürt die Kraft des Lichtes. Noch nicht. Jung, ganz ehrlich, weil mittlerweile so viele Fertigkeiten, die immer gezielt einzusetzen und vor allem immer gleichzeitig daran zu denken, ist nicht ganz so einfach, wie man glauben könnte. Zum Beispiel vergesse ich immer irgendwie die Kreisfähigkeit noch. Was ist das überhaupt schon wieder? Ich vergesse deswegen, Kreis war was genau? Es war Gebote, war vielleicht im Gebet Nachdrucks, also angeschrieben kann, der eure Verbündeten für kurze Zeit deutlich erhöht wird. Ach so, natürlich noch gut gewesen. Doch weniger Schaden leidig. Oh, der wäre, glaube ich, besser. Ja, kurz abklingen lassen, kommt der. Ja, rein damit. Oh oh. Lea ist sicher zurück in Tristram und heult sich über der Leiche des alten Mannes die Augen aus dem Kopf. Schon bald wird sie wegen noch jemandem weinen können. Deinetwegen. Ich darf vorstellen, der Schlechter. Okay. Grüezi wohl. Ist aber ganz schnell. So, wo hast du den genau, das wollen wir machen. Das ist ein schlechter Scherz. Okay, Freunde, los geht's. Alter, macht er viel Schaden.
Kann nur. Wow. Jo, ist nicht schlecht. Alter. Wieso nicht? Das wäre ganz cool. Das ist ein Scherz, oder? Das ist ein Scherz! Scheiß Fähigkeit, hey. Daneben. Komm näher, Kumpel. Daneben. Du bist auch lasch, hey. Ich hab doch deine Strategie schon längst durchschaut. Oh, hab was gesagt und durchschaut? Hä? Hab nichts gehört. Verdammt, ich wünsche, ich hätte einen Barbier drauf. Als Waffe, war glaube ich ein bisschen cooler hier. Na komm schon, die Hälfte schon unten. Ja, geht ein bisschen in die falsche Richtung, aber ist egal. So, mal einen Trank eingenommen. Ab und zu kann man das mal machen, wa? Wow, ist klar. Komm her, du dämlicher Schlechter. Ja, ja, Mann, was sollen sie machen? Verdammt, der Schild wäre jetzt cool. Ich esse dein Fleisch. Und eine gute Mahlzeit, ey. Nein, nicht schon wieder. Mein Zorn reicht dafür nicht aus. Was? Dafür auch nicht? Verdammt. Noch nicht. Daneben. Boom. Ah, verdammt. Treff ich ihn so? Nein, tut er nicht. Wow. Komm her, Kumpel. Ja, also. Ja, kann man machen. Hält ein bisschen was aus, aber trotzdem kein Gegner für uns. Wir heilen uns viel zu wow. Die Strafe des Lichtes. Also, wenn ich Schaden nicht ausrichte. Gut, das ist natürlich ein Engboss. Warte, der muss natürlich was aushalten. Kann ich gleich selber fressen. Ich benötige mehr Zorn. Was noch mehr? Mann! Jetzt reiß nur langsam mit dem Typen. Nur Geduld. Geht doch. Geschlachtet! Loser. Was für eine Flasche, Freunde, was für eine Flasche. Also ganz ehrlich, der Gegner hat ein bisschen mehr ausgehalten. Ne, gut, das war weniger, aber mehr Schaden ausgeteilt. Der ist schlechter. Das war mal was von ihm. So, wo ist der Fremde? Wo ist der Engel? Oh, dass uns das Schicksal auf diesem Weg zusammengeführt hat. Ja, ja, du bist auch mein bester Kumpel. Ihr kämpft sowohl mit Ehre. So, bevor ich es wieder vergesse. Gebot der Gerechtigkeit, Alter, wäre jetzt das geil gewesen. Als auch Leidenschaft. Ich weiß, dass in euch eine reine Seele brennen muss. Das ist korrekt. So. Was bin ich jetzt? Ist so eine Treppe, also. Hab's kaum gesehen, dass kaum runtergeht. Egal. Finde den Fremden. Ja, da vorne ist er ja. Ich glaube zumindest, sind viele Gegner. Schnell. Aber ganz schnell. Servus! Das war's schon? Wie schnell es immer geht. Engel, nehmt euer Schwert. Mein Schwert. Jetzt erinnere ich mich. Ich war ein Erzengel der hohen Himmel. Ich war die Verkörperung der Gerechtigkeit. Ich bin Tyrael. Stufe 20. Wir haben den Engel gefunden, wir haben ihn wieder erweckt. Es ist Tyrael. Der, ja, also ich meine, er war in Gefangenschaft, er ist von der Hauptfarbe her, ich glaube, ihr versteht, was ich meine. Es ist das Spiel
Naja, ich weiß auch nicht. Politisch nicht ganz korrekt. Egal, spielt keine Rolle. Passivfertiger freigeschaltet, unbezwingbar. Ja, es kommt natürlich noch schön. Fanatismus, ist herrlich, was noch alles kommt. Mann, oh Mann, sind wir langsam fertig? Nein, endlich Quest beendet. So. Tyrael, zeig uns die Tür. Hahaha, was für ein elendig schlechter Spruch. Das hat noch keiner gebracht. So, raus hier. Ihr habt meinen Geist wiederhergestellt, Freund. Und nun erinnere ich mich, wovor ich euch warnen wollte. Belial und Asmodan, die letzten Herrscher der Hölle, entfesseln eine Flut der Dunkelheit, die diese Welt ertränken wird. Schon jetzt ist Belials Schatten über Kaldeum gefallen. Dann werde ich nach Kaldeum gehen und bei Belial vorstellig werden. Wir müssen schnell handeln. Lasst uns nach Tristram zurückkehren und uns vorbereiten. Machen wir. Sprechen neu Tristram mit Tyrael. Und tschüss. So, Tyrael, Lea, alles klar, erstmal Lea noch ein bisschen. Anquatschen, Leas Kindheit. In meiner Kindheit sind Onkel Deckard und ich durch die ganze Welt gereist, um verlorene Legenden und Artefakte zu suchen. Es war so aufregend, durch uralte Tempel zu kriechen und vergessene Grüfte zu durchwühlen. Ich schätze mich glücklich, so aufgewachsen zu sein. Alles, was er mich gelehrt hat. Aber jetzt bin ich mir nicht mehr so sicher. Ich sehe, was seine Besessenheit ihn gekostet hat. Uns gekostet hat. Der überflutete Tempel war einst als Sazeum Empuris bekannt. Er war der heiligste ihrer Tempel. Ein Ort, an dem der Legende nach Engel herabstiegen, um den Nephalem ihr Wissen zu vermitteln. Interessant. So, Tyrael, wie sieht's Die aus? Zeit wird knapp, Freunde. In eben diesem Moment wächst Belials Einfluss in ganz Kaldeum. Aber wie sollen wir ihn aufspüren? Das ist gar nicht nötig. Magda und ihr dunkler Zirkel werden uns direkt zu ihm führen. Ich gehe nirgendwo hin, bevor Onkel Deckard seine letzte Ruhestätte gefunden hat. Der Kreuzzug geht weiter. Aber wir müssen unsere Toten ehren. Ich habe eine Karawane angefordert, die uns nach Osten führen soll. Sprecht mit dem Karawanenmeister, sobald ihr bereit für den Aufbruch seid. Wir kümmern uns dann um Kane. Alles klar. Karawanenmeister, bist du also? Wie sieht's mit dir aus? Edmund, quatschen nachher, gut von mir aus. Hedrigs Großvater, ach du Scheiße. Ja, die Familienplauderei geht weiter. Erzählt mir von eurem Großvater. Er war König Leoriks Kanzler. Da gibt es nicht viel zu erzählen. Ich lebte zu der Zeit mit meinem Vater in Kaldeum. Wir haben gehört, dass mein Großvater bis zum Ende in Tristram blieb und versuchte, Leben zu retten. Keine Ahnung, ob es ihm gelang, aber so ist es eben. Als der Skelettkönig fiel, lag mein Großvater durch eine Schwertwunde tödlich verletzt im Sterben. Er hat die Krone mit in sein versiegeltes Grab genommen, um sie sicher zu verwahren. Er tat, was er tun musste. So war es, so war es. Mira Aemon. Ihr verschreibt euch der Arbeit für den Kreuzzug. Ist das eure Art zu trauern? Ich nehme nicht an eurem Kreuzzug teil. Es ist nicht euer Kampf, Freund. Aber jeder muss an etwas glauben. Ich glaube, dass diese Rüstung eine Reparatur gebrauchen kann. Das soll mir genügen. Ich werde euch nicht weiter von der Arbeit abhalten. Ach, schön wäre Ihr es. spracht von Kaldeum. Habt ihr dort mit eurem Vater gelebt? Ja, mein Vater war ein Diplomat. Wir hatten ein Haus mit Dienern, Terrassen und allem drum und dran. Alles änderte sich, als der Ärger begann. Irgendwie kamen Gerüchte auf, dass mein Großvater den Wahnsinn des Königs verursacht hatte. Die Arbeit meines Vaters fiel in sich zusammen. Niemand sprach mehr mit ihm. Er glaubte, es würde sich geben. Das ist nicht der Lauf der Dinge. Nein, ich würde jetzt lieber nicht weiter darüber reden. Ich habe Arbeit zu erledigen. Alles klar. Das Schicksal von Hedrigs Vater. Ich sehe euch an, dass ihr keine Ruhe geben werdet. Ihr wollt hören, was mit meinem Vater geschehen ist. So ist es. Nun gut. Mein Vater bemühte sich, die Gerüchte über meinen Großvater zu zerstreuen. Doch niemand hörte auf ihn. Eines Nachts, eine Woche später, kamen wahnsinnige Flüchtlinge aus Tristram, um Rache zu üben. Ich erinnere mich daran, wie mein Vater schrie, wir sollten fliehen. Und ein bösartiges Gelächter.
bevor Justus mich aus dem Fenster schob, konnte ich sehen, wie mein Vater über die Treppe auf mich zukroch, mit 2 Dolchen im Rücken und einem dritten, der ihm aus der Kehle baumelte. Er hat euch gerettet, Hedrick. Was bedeutet das einem Kind, dessen Vater tot auf der Treppe liegt? Vermutlich nicht gerade viel. So, geht da nichts mehr? Gut. Das kann ich hier nicht tun. Entschuldigung. Oh je, Waffen reparieren. Kann ich irgendwas reparieren? Was? Freitags des Lehrlings. Hä? Stufe. Ach so, herstellen. Ja, gut. Aber wieso? Ist es sowieso alles. Also ich habe eigentlich besser, war als das, was ich hier herstellen könnte. Rüstung wird sowas gehen und ich habe. Da ausbilden. Hä? Ausbilden. Ich mich verbessern? Ach so, ich gebe es mal, aber damit ich euch darin verbessern kann. Auch nicht schlecht. Wie sieht es mit dem Reparieren eigentlich genau aus? Ich trage mittlerweile viele Gegenstände mit mir rum. Fast alles nur seltene. Alles reparieren! Geht eigentlich noch, wa? Verwerten, ja, Bier. Was? Dauerhaft zerstören, Handwerkermaterialien umgewandelt. Bitte was? Das wäre übel. Oh je, oh je, oh je. Haben Sie keine Schmieds? Rüstungsschmieden, Handwerker, Ja, Pölz kann dann schon viel mehr, aber. Wird hergestellt. Du. Ja, also irgendwann müssen wir wirklich erstmal ihn ein bisschen upgraden, damit er eine hohe Stufe hat und wir dann endlich mal gute Gegenstände herstellen könnten. Ja, wäre wohl vernünftiger. Gut, jetzt zum Abschluss noch, oder fast zum Abschluss. Naja. Lodene Scherbe, oha, was ist denn das? Vitalität, sehr viel. Man kann zusätzlich einen Schaden oder zu einer Abklingenfähigkeit. Ich glaube, das treues Anlegen ist schon cool. Eventuell der Barbier, wie ich bereits mal erwähnt habe. Oh je, gut, erstmal das wegwerfen, was wir sowieso nicht mehr gebrauchen können. Demolierende Platten. Oh, das ist aber geil. Der war gar nicht mal so übel. Hab sonst scheinbar nichts mehr, was ich nicht tragen kann. Ne, da sieht es eigentlich gut aus. Was könnte das denn wohl sein? Die gröbsten Stiefel. Oh, das sieht aber übel aus. Ja, Moment mal ganz kurz. Momentchen mal. Wo war das? Etwas anderes noch? Ne, das war ja schwächer. Schutzelan, der ist eigentlich auch nicht schlecht. Besonders Leben durch Heiltränke, Heilkugel. Momentan eher. Hat mehr Stärke, Vitalität, wa? Können sogar noch sockeln. Plus ein Leben pro. Ja, wieso nicht? Sieht doch auch relativ cool aus. Haben wir sonst noch irgendetwas hier, was wir gut gebrauchen könnten? Nee. Das aktuell tut soweit. Ach du Scheibenkleister. Ach du heilige. Plus 114 Leben. Sieht ein bisschen schräg aus, aber okay. Ich glaube, dann hätten etwas Ähnliches in der Farbe. Von dem her wird das wohl schon gehen. Es sind überall irgendwie legendäre Sachen, wa? Das Schwert ist legendär. Der Schulterschutz, ja gut, der sowieso. Ja, ein legendärer Schild fehlt noch. Kann man die noch machen? Gut, theoretisch mal Bier geben und solche Dinge, wa? Noch ein Schild. Ja, fertig haben wir neue freigeschaltet bekommen. Hier fehlen ihm noch ein paar. Gut, das sind passiv, sehe ich gerade, wa? Also aktiv haben wir alles, wa? Yep, die 4 Tasten sind belegt hier. Also sprich, ja, X4, Dreieck, Kreis, R1, R2. L2 absolut gar nichts. Nö. Gut, Leute, dann zum Abschluss noch ganz kurz mit Tyrell sprechen. Dann geht es da weiter hierhin, genau, mit ihm. Ein bisschen weiter. Und mal gucken, wie hier Akt 1 weitergehen könnte. Wer sind Belial und Asmodan? Belial ist der Herr der Lügen. Er verlangt nach Macht, noch vor allem anderen. Und seine 1000 Intrigen sind darauf ausgerichtet. Sein Bruder, Asmodan, herrscht über die andere Hälfte der Hölle als der Herr der Sünde. Ich spüre seinen Einfluss in dieser Welt. Aber ich weiß noch nicht, wo er zuschlagen wird. Belial führt uns vielleicht zu ihm. Dieser Tage sind sie eher Feinde als Verbündete. Aber ich bete, dass ihr Recht behalten werdet. Ja, beten war. Bisschen übertrieben war für so ein bisschen. Sonst nichts mehr. Gut, Leute, direkt mal weiter hier. Wir haben so jetzt, glaube alles, oder fast alles. Gut, wir können natürlich hier noch Dinge ablegen.
Aber, ja gut, der sicher. Den brauche ich ja weniger. Vielleicht damit, ja, das ist sonst ein bisschen schade, einfach irgendwie zu verkaufen, nicht wahr? Der Barbar kann man auch nur gut gebrauchen, die ganzen Waffen hier auch vermutlich verkaufen. Ah, Leute, ich weiß auch. Ne, gut, wir können den nächsten Start noch machen. Vielleicht. Sollen wir nach Caldeum aufbrechen, mein Der Freund? nächste Akt! Wieso nicht? Es waren nur Geschichten. Mein Onkel hat gesehen, was er wollte. Deckard hat viel geopfert, um diese Welt zu schützen. Sein Werk ist nicht vollendet. Was wisst ihr schon von Aufopferung? Tyrael! Das uralte Gesetz der Himmel untersagt uns strikt, uns in die sterbliche Welt einzumischen. Und doch habt ihr es getan. Schamlos! Mein einziger Wunsch, Imperius, ist Gerechtigkeit. Während ihr euch feige hinter eurem Thron versteckt. Schweigt! Ihr werdet nun für eure Vergehen büßen. Ihr könnt mich nicht richten. Ich bin die Gerechtigkeit selbst. Wir sind zu Höherem bestimmt. Dazu, die Unschuldigen zu schützen. Aber wenn unsere Gesetze euch alle zur Untätigkeit verdammen, werde ich nicht mehr euer Bruder sein. Ihr wolltet ein Sterblicher werden? Sakrileg! So bin ich gefallen. Freiwillig. Weil die Menschlichkeit die einzige Hoffnung für diese Welt ist. Ich habe sie nie geglaubt. All deine Geschichten, all die Arbeit, nie vollendet. Ich werde sie vollenden. Ich führe sie für dich fort. Wenn Lea nur wüsste. Akt 2. Tristram ist nun sicher. Aber das ist erst der Anfang. Caldeum, die große Stadt des Ostens, ist unter den Einfluss des Höllenfürsten Belial gefallen. Mit ihm habe ich ein ernstes Wort zu reden.
Und wie wir das haben, hier bei Diablo 3 Reaper of Souls, die Ultimate Evil Edition. Aber Freunde, das war's hier mit dem Let's Test. Ja, muss immer aufhören, wenn es am schönsten ist. Und, naja, was soll man sagen, ich muss ein bisschen weit ausholen. Es ist natürlich so, das Spiel, natürlich nach Akt 1 kann man bereits mal ein kleines Fazit davon fassen. Mir macht Spaß. Es ist wirklich geil, wenn man da im Tekken Slam Manier halt einfach die Gegner draufhauen kann. Trotz allem noch ein bisschen Story-Elemente hat und so. Und das, ja, ist ganz einfach schön verpackt mit toller Grafik, toller Steuerung. Es funktioniert alles wie es soll. Es gibt viele Gegenstände, die man aufwärmen kann, reparieren kann. Okay, ich kann auch nicht so weit ich irgendwie wollte, beziehungsweise sagen könnte, ja, ich beherrsche das Spiel bereits, weiß bereits, wo alles funktioniert und so weiter und so fort. Aber denke mal, vom Kampfsystem her funktioniert alles soweit. Wie es auch soll, wie ich es auch irgendwie richtig anwenden könnte. Und deswegen ist jetzt halt hier die Frage, aber weitermachen, nicht weiter. Ursprünglich war die Idee, dass ich einfach mal Diablo 3 Reaper of Souls anzocke, weil momentan gerade ein bisschen eine Gaming-Flaute hatte, wollte ein bisschen Überbrückung haben bis Anfang September. Und ja, jetzt ist eigentlich soweit, ein paar Parts gemacht, etwa 13 Stück müssen es sein. Ist ja soweit auch ganz geil und so. Aber ich meine natürlich auch, Hack and Slay Manier mal draufhauen, ist ja, man hat es gesehen, ist eigentlich immer ein bisschen dasselbe. Ich meine, gleich Perspektive, schaut immer auf den Charakter nach unten. Ab und zu gibt es mal stärkere Gegner und auch ein bisschen Story-Elemente, aber ist doch eigentlich immer etwas gleich. Und deswegen ist die Frage, die sich da stellt, ist das Spiel spannend genug für ein Let's Play? Vor allem natürlich, weil Diablo 3 schon länger existiert, ist nicht irgendwie das komplett was Neues ist. Und deswegen ist natürlich meine Frage an euch, soll ich weiter das Spiel Let's Playen oder nicht? Also zocken wir es privat sowieso, also entweder Let's Playen oder halt privat zocken, das sowieso. Weil ich will da künftig noch online ein bisschen was machen, also sprich nicht alle 5 Akte durchhaben, so, oder auch jetzt, spielt dann keine Rolle. Kann ich auch schon bereits mit euch interaktiv, oder eher, ja, einfach online interagieren, sag's mal so. Und ja, es ist natürlich halt die Frage, soll ich da weiter zocken? Nicht, denkt ihr, ja, das Spiel ist durchaus würdig, dass ich es weiter zocke, vor allem halt mit allen, manchmal 6 Akten, war, vor allem 5 sind ja bei Diablo 3. Im Stil sein. Der 6. Akt ist ja dann die Reaper of Souls Erweiterung mit dem Engel des Todes, also kommen alle später noch. Und ja, wie gesagt, kann natürlich auf euch drauf an. Wollt ihr das Let's Play weiterhin haben? Soll ich da weiterhin zocken, den ganzen Rest noch? Oder sagt ihr, nee, Michael, war schön, hat Spaß gemacht, aber bitte mach was anderes. Oder sagt ihr sowieso, nee, du kannst es nicht, dann kommt das Scheiße oder Dinge. Gibt ja alles, weil ich meine, es gibt Spiele, die kann man besser moderieren, es gibt andere Spiele, die gehen weniger. Jeder Let's Player moderiert vielleicht diese Sorte Spiele besser als andere Sorten, es ist immer halt verschieden. Ja, deswegen bleibt es euch. Jetzt natürlich so, dieser Part wird vermutlich am 1. September erscheinen, wenn ich das richtig im Kopf habe. Dementsprechend, wenn natürlich bis dahin nicht mehr aufnehmen, mache bis dahin eine Pause und werde die anderen Let's Plays noch aufnehmen, werde dann Let's Testen, was auch immer. Und wir werden natürlich noch eure Kommentare abwarten und dann entscheide ich mich. Sprich, ein paar neue Kommentare, also ja, natürlich kommt er von der Mehrheit drauf an, wie auch immer. Ich sehe es dann, wie ihr auch entscheidet und dann nehme ich ihn dann nochmal auf für das Let's Play oder mit einem On-Let's Play, wie auch immer. Man sieht, es gibt viele Möglichkeiten hier bei Diablo 3. Wie gesagt, man kann auch online miteinander zocken. Kann das Ganze irgendwie sonst aufnehmen und nach zusammenschneiden für ein Gameplay-Review, was auch immer. Es gibt so viele Varianten. Deswegen warte ich jetzt wirklich eure Meinungen ab und würde sagen, falls es weitergeht mit dem Let's Play, falls ihr sagt, ja, bitte macht es weiter wie bisher auch, oder falls ihr halt sonstige Verbesserungsvorschläge habt, würde es wohl trotzdem erst ab dem, ich würde sagen, 4. September war. Weil erst wird es hochgeladen, sprich, es kommt sowieso etwas so um 15 Uhr jeweils. Muss natürlich jeweils einen Tag oder so Zeit geben für Kommentare, also für Feedbacks. Das heißt, am 2., ob er dann direkt aufnehmen kann, weiß ich auch noch nicht. Sprich, es wird sicher der 3. sein. Da muss natürlich noch das Ganze bearbeiten, encodieren und so. Also würde ich sagen, auch weil es weitergehen würde, vor dem 4. September unwahrscheinlich. Also mit Part 14 frühestens wird am 4. September mitrechnen oder halt gar nicht mehr. Ja, je nachdem halt, wie eure Entscheidung ausfällt. Trotz allem würde ich sagen, vielen Dank fürs Zusehen. Vielen Dank für die Treue und so, und obwohl, ja, ich vermutlich nicht gerade der beste Diablo 3 Spieler bin, aber ich denke mal, so vom Aussehen her habe ich es ziemlich gut gemacht, auch von den Fertigkeiten her, wenn die jeweils ausgespielt haben, kombiniert haben vor allem. Die Zweihänder sehen einfach so episch aus, aber ich glaube trotzdem wird dann, falls es weitergeht, noch ein bisschen was ändern im Kampfstil, denn, ja, Schaden austeilen ist zwar gut, aber wenn da der Angriffsspeed, also sprich die Angriffsgeschwindigkeit nicht stimmt, dann ist das natürlich nur verlorene Power. Also da müssen wir auf Geschwindigkeit gehen, auch mehr auf Power, aushalten, was ein bisschen wie ein Barbar war.
ja, hab so das Gefühl, ein Kreuzer oder so eine Mischung aus Barbar und, was war das andere wieder? Keine Ahnung. Ja, wie dem auch sei. Vielen Dank fürs Zusehen und eventuell bis zum nächsten Part. Ansonsten sage ich, das war's hier bei Diablo 3, die Ultimate Evil Edition für die PlayStation 4. Einfach nur ein geiles Spiel. Ciao zusammen!